Hallo ihr Lieben, das ist jetzt mein dritter Versuch, dieses Video zu machen. Beim ersten Mal hat YouTube es zwar hochgeladen, aber es steht seit einer ganzen halben Stunde unter Bearbeitung und ich habe die Hoffnung verloren, dass es jemals erscheinen wird. Dann habe ich das Video nochmal gedreht, dann zeigte mir YouTube einen Error, aber ich will euch damit nicht langweilen. Also, es geht um das Lied Fireflies von Owl City. Gitarre, Standard-Tuning, ihr wisst schon. Capo auf dem dritten Bund. Und die Akkorde für den ersten Verse sind G, C und F. Das G beginnt so. Zweites Bund, Zeigefinger. Fünfte Seite. Mittelfinger, drittes Bund, sechste Seite. Ringfinger oder kleiner Finger, wie ihr möchtet, wie es euch besser passt. Drittes Bund, erste Seite. Ich nehme mal den kleinen Finger. So, das ist das G. Dann das C. Erstes Bund, zweite Seite mit dem Zeigefinger. Mittelfinger, zweites Bund auf die vierte Seite. Ringfinger, drittes Bund, fünfte Seite. Das ist das C. Ups. Dann das F. Zeigefinger lasst ihr drauf. Mittel- und Ringfinger runter. Mittelfinger kommt auf das zweite Bund, dritte Seite. Ringfinger kommt auf das dritte Bund, fünfte Seite. Und der kleine Finger kommt auf das dritte Bund, vierte Seite. Das ist mein abgewandeltes F. Normalerweise ist das anders, aber ich habe es mal abgewandelt. Es klingt auch einigermaßen. Das ist das F. Ihr spielt das G und das C eine Länge und das F doppelt so lange. Und mit dem Strumming müsst ihr mal gucken. Ich spiele euch das einmal kurz vor. Immer doppelt so lange. Ich mache das mal kurz so, dass ich bei jedem Wort, wo sich der Akkord ändert, einmal nur so mache. Es fängt an mit G. You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fall asleep. G. C, open air, F, I leave teardrops everywhere, G, you think me rude, but C, just stand and F, stare. Just stand and stare. So ist das normalerweise, aber irgendwie passt das bei mir nicht mit den Wörtern. Ich spiele es nochmal, ich versuche es mal langsam zu spielen, damit ihr das Strumming mitbekommt. Das Strumming ist relativ schwer. Versucht das mal selber irgendwie rauszuhören. Ich kann euch das schlecht erklären mit Up, Up, Down. Wie gesagt, das F doppelt so lange wie den Rest. Das G und das C, was zuerst kommt, nur eine Länge. Thank you.
So, ich mache jetzt mal Schluss. Ich hoffe, dass das Originalvideo noch hochlädt. Ansonsten müsst ihr euch mit diesem erstmal begnügen, bis ich wieder Lust habe, dieses Video nochmal neu zu machen. Ich hoffe, es hat euch geholfen. Wenn ihr den Rest lernen wollt, dann guckt euch noch das andere Video an. Ich muss schnell weg. Okay? Bis dann. Tschüss.